Mein Herz wird in sich Furcht und Freude, es wird die Furcht der Welt, wenn es die Freiheit überlegt. Wenn es sich nicht in das Geheimnis findet, macht dort Vernunft dies nur in Wegen gründet. Nur Gottes Geist kann durch sein Wort uns lehren, wie sich all hier die Seele nähren, die sich im Glauben zugeschickt. Die Freude aber wird geschenkt, denn sie, das teilt wird den Wind und seine Liebe größer wird. Vertraue und glaube, es hilft, es heilt die göttliche Kraft!